Herzlich willkommen da bei einem neuen Video von eurem CH Rudi. Ich habe heute einen ganz, ganz speziellen Gast dabei und das wäre der Monsieur Bruno. Hey zusammen. Ja, jetzt haben wir gedacht, machen wir heute mal wieder, ja, machen wir heute mal wieder etwas, oder? Habe ich vorher schnell ein Free for All erspielt. Ich weiß gar nicht mehr selber, was der Score war, ist ja eigentlich auch egal. Wir machen uns jetzt gerade nichts draus, oder? Ich weiss nur, dass ich gewonnen habe. Ich habe mich jetzt da schnell angesessen mit dem Gläschen Milch und einem Gugelhöpfli. Jetzt habe ich gedacht, geht's los, oder? Schweizer Commentary am Start. Heute haben wir uns Thema, was haben wir uns für das Thema vorgenommen, Bruno? Krankheit. Krankheit. Wie man sie kuriert. Genau, ja. Und zwar, ich bin gerade ein bisschen am Kränkeln, bin heute nicht arbeiten, gestern auch nicht, also gestern am Morgen. Ich gemerkt, dass es nicht mehr geht. Vielleicht hört ihr es auch ein bisschen an meiner Stimme. Wann bist du krank gewesen, Bruno? Ja, gestern, die letzte Woche, vom jetzt übers Wochenende und nachher Schon, auch noch gestern auch schon. Montag. Ja, gestern auch noch. Ja, ah nein, gestern nicht mehr, aber Aber eben. halt über den Montag nachher bis zum Mittwoch. Ah. Was hast du auch so Grippzeug? Irgendwas Ja, so ja, etwas? Fieber einfach. Du hast gesagt 40 Grad, hast du gesagt. Nein, nicht ganz, 39,5 und so. Ah, ich bin so gerade heimgekommen vom Arbeiten, dann habe ich gerade so schnell müssen am Bruno schreiben, so, ey, ja, gibt's eins, oder bist du krank? Ja, das Game, oder? Nachher hat er gesagt, ja, ich probier's mal. Dann ist er mit der Decke vor der PC gesessen, hat er eins Game Das ist gemacht, ja. hat Fieber gemessen, irgendwie so 39,5 oder so, und dann hat er abgebrochen. Aber immerhin, er ist dabei gewesen. Gute Sache, gute Sache. Ja, genau. Ja, so und jetzt, ja, was hast du so gemacht, um wieder einigermaßen gesund zu werden? Also bist du immer noch ein bisschen am Husten, aber Ja, also, nichts Spezielles. Nichts Einfach im Bett liegen, Leute. Schlafen, oder? Ja, vor allem schlafen, einfach im Bett liegen und nichts Ja, machen. musst, oder musst. Das ist eigentlich das Beste jetzt. Ja, und was hast du so an Medikament reingedrückt? Hast du Ja, etwas gar nicht. Gar nicht, eben. Nein. Ja, ich höre den kleinen Hüstel da, das kann man halt. Ja. Eben, ich habe jetzt zum Glück keinen grossen Husten gehabt, einfach so. Ja. Aber ich habe jetzt meine Fieber gar nicht gemessen, weil ich bin eigentlich tendenziell, also ich sage eigentlich so, was bringt's mir, wenn ich weiss, wie viel Fieber das ich habe, weißt du? Weil, Okay, wegen weißt. dem wird ich nicht gesünder, oder? Ja, schon klar, aber weißt du, wenn du dann mal ganz viel Fieber hast oder so, ist vielleicht doch mal zum Arzt gehen. Ja, okay. In der Schweiz haben wir ja super Krankenkasse, oder? Ist das ja alles for free, Ja, genau. aber auch Du bist obligatorisch. sicher einer der niedrigsten Dinge, Alter. Wow. Niedrigste Prämienzahlung. Ah, ah. Ja. Ja, Alter, die niedrigste Prämie ist schon genug hoch. Ja, schon. Dann ist das Zeug auch noch obligatorisch. Hast du gewusst, ich glaube, das ist im Fall, glaub, so sehr viel von der. Aber ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, gell? Das ist ein bisschen Google aufpassen. Sehr viele Leute in der Schweiz, weil ja Krankenkasse obligatorium ist, gehen nachher zum Arzt, bekommen so Pillen und so, und nachher rühren sie das einfach weg, weißt du, was ich meine? Wieso das? Ja, die gehen nachher zum Arzt, vielleicht um ein Zeugnis haben oder so, weißt du, und dann bekommst du so viele Scheißpillen und dann spielst du die einfach das WC ab oder was auch immer. Also, das kann ich schon verstehen, ich meine. Also ich esse jetzt auch kein Medikament, wenn es noch einigermaßen Essen geht, würde ich jetzt auch weißt nicht, Alter. Ich schluck's lieber. Ja, schlucken, ja. Ja, eben. Nein, das ist halt so ein bisschen Geschmackssache. Ja. Ist Spaß, Mann. Ist ja nicht zu viel gewesen. Ja. Und du hast geschafft, oder? Ja, voll. Ja. Ist chillig gewesen? Nein, nicht so geiler Tag gewesen. Die haben lieber können krank sein, aber ja. Ohne Scheiß. Ja, aber bei mir geht's jetzt eben noch. Jetzt bin ich langsam wieder ein bisschen, Ist besser. wieder mal ein bisschen auf einem aufsteigenden Ast sozusagen, ja. Ja, es ist schon viel besser, aber ich hab meinen Chef vorhin angerufen, hat er auch gesagt, ja, bleibst lieber noch daheim, nicht, dass du nachher das ganze Ja, oh ja, Büro stimmt. ansteckst, oder? Übrigens, Ja, Leute, ist immer besser, wenn ihr halt daheim bleibt, als dass ihr arbeiten geht. Ich könnte auch nachher chronische Krankheiten bekommen, wenn ihr das nicht auskuriert, und auch, ja, eben Ansteckungen. Ja, eben vor allem auch bei deinem Es kommt auf jeden Fall billiger, wenn ihr einfach daheim bleibt. Eben, ja. Wenn nachher nur viele Leute. Glaub mir, weißt du, ich habe jetzt so. Weißt du, ich habe die Direktnummer von meinem Chef nicht gewusst. Ich habe morgen so den Wecker gestellt, oder? Nachher habe ich so ihm angerufen aufs Handy, hat er nicht abgenommen. Und auf die öffentliche Nummer vom Büro kannst du ihm erst am 8 Uhr anrufen. Und nachher habe ich so einer Frau geschrieben, so einer chilligen von uns, so auch, ja, so Kollegin halt. Und also keine Ahnung, die ist 40 oder so. Nachher frage ich sie so, ja, hast du mir die Direktnummer von ihm und so, ich bin krank. Dann hat sie mir sie so geschickt, sie so, ja, ich bin auch krank und so, es ist eben gerade verdammt übel. Also eben, es geht gerade richtig, richtig um, ich weiß es schon verdammt lang. Ja, doch, stimmt schon. 20 Minuten hat Eben, wegen 20 Minuten ist schon eine Grippe-Epidemie schon fast, oder was auch immer. Ist schon, also, ich meine, Grippe ist ja jetzt eigentlich nichts Schlimmes für junge Menschen, oder? Wenn's alte Menschen trifft, bei denen hebt es nicht viel länger und das, eben die sterben, ja, das Risiko natürlich schon grösser, aber jetzt so junge Leute in unserem zivilisierten Land, denke ich jetzt mal nicht, dass das denen gross etwas ausmacht, oder? Ah, nein. Es nervt einfach vor allem. Ja, es nervt natürlich schon. Aber eben, also ich bin jetzt eigentlich nicht viel krank. Früher bin ich viel krank gewesen, so. So in der Mittelstufe, Unterstufe und so. Bist du eigentlich viel krank, so allgemein? Nein, eigentlich nicht, aber jetzt bin ich mal ein bisschen verwütscht. Eben ja, aber ich bin keine Ahnung. Ich könnte es Oh mein eigentlich gar Gott. nicht genau sagen, vielleicht so einmal jährlich oder so. Ja, voll. Du, was bist du am Zocken? Ja, jetzt ist LOL, aber Ah, läuft Scheiße. nicht so gut. Nicht? Oh nein. Ah, easy. Ja, wenn ihr sonst mal einmal, wenn ihr die Schweizer sind, wo mal wollen, das LOL spielen oder so, dann könnt ihr mir auch etwas in die Kommentare schreiben oder so, wenn jemand hat. Dann könnt ihr auch mal mit dem Bruno und mir ein gediegenes LOL spielen, würde ich sagen, oder? Mhm. Ja. Ja, es ist halt schon noch recht gediegen, oder? Gut, das ist jetzt gerade der letzte Kill gewesen. Miau, Schweizer Kuchen, Rudi würde das eigentlich heißen. In dem Fall möchte ich mich von euch verabschieden. Der Bruno sagt auch noch schnell etwas. Ja, jetzt haben wir eine gute Besserung, wenn er gut Ja, krank ist. genau, gute Besserung, tschüss.